Musik Mir ist langweilig. Ich weiß, was mich bellt. Ja, was denn? Ich bellt, Emil schon heiraten. Hehe, hätte Emil schon heiraten? Ich will aber nicht heiraten. Also, wollt ihr jetzt mit uns spälen oder nicht? Ja, und wo stellt ihr jetzt für, wen soll ihr auch heiraten? Die? Nee, ich will nicht heiraten. Und die ist recht nicht. Du bist schuld, weil es nicht hätte. Dann brauchen wir nur spälen. Genau, also? Ich will aber nicht. Na, Gold, aber knutschen doch nicht. Das seid wie denn. Du schwellst ihn vorder, ich siehne Mutter und Emil ist das Kind. Und wir seugt eine Wut für Emil. Au ja, das war ein Sport. Ich will auch noch nicht. Emil schon heiraten. Emil schon heiraten. Emil schon heiraten. Emil schon heiraten. uisatmen. conjat. Abos dès vorherdem. Am 70. Super. Es. Vielen Dank.